Servus beieinander, willkommen zurück bei mir im bayerischen Outback. Schön, dass ihr alle wieder dabei seid. Heute gibt es mal wieder so ein kleines Mix-Video, ein Bastel-Outdoor-Kochvideo, genau. Und zwar geht es um Folgendes. Ich habe hier von meiner Schwester so richtig schöne Pfannengeschenke gekriegt. Die sind schon eingebrannt. Wenn es interessiert, wie man Pfannen einbrennt und damit ihr lange damit Spaß habt, der kann hier oben reinschauen. Ja. Die sind richtig toll. 2 Stück hat sie mir vermacht. Mit einem coolen Untersetzer, wo man das hier so reinstellen kann. Finde ich klasse. Also das ist so richtig eine coole Outdoor-Pfanne. Das Einzige, was mich stört, ist, wenn die mal gescheit heiß ist, kann man sie nicht mehr aus dem Feuer nehmen vernünftig. Das heißt, ich habe mir immer einen Ast, einen Stock, ein Dings genommen und ich möchte jetzt irgendwas haben, womit man die einfach rein, zack, aus dem Feuer. So ungefähr muss das funktionieren. Das heißt, ich versuche jetzt halt da die Form zu finden, deswegen habe ich mir ein paar Äste mitgenommen, die alle hier so ein bisschen ein wildes Eck haben. Die kürzen wir jetzt mal ein bisschen und dann schnitzen wir die zurecht, sodass ich erstmal so ein bisschen auf der Formfindung bin. Weil das Ziel danach ist natürlich, dass wenn man weiß, wie dieses Teil ausschauen muss, also es muss ungefähr so sein, damit das funktioniert, das muss so einen Winkel haben, so ungefähr, dass man es hier reinsteckt und dann kann man die Pfanne aus dem Lagerfeuer heben. Wenn ich diese Form gefunden habe, dann kann ich mir das draußen ganz schnell ja immer schnitzen. Und wenn ich auf der Hütte bin, dann habe ich es einfach schon da und dann kann ich das hernehmen und kann damit die Pfanne rausnehmen. Ich habe mir hier ein kleines Hilfsmittel geholt, eins meiner Lieblingswerkzeuge. Keine Werbung. Bei mir ist natürlich wie immer alles selber gekauft. Dieses Ding hier ist zu meinem absoluten Spaß-Lieblingsgerät geworden. Also wie gesagt, gibt es bestimmt auch von anderen Herstellern. Aber was ist denn cooler als Stiel? Damit fangen wir an. Als allererstes kürzen wir die Sachen mal ein bisschen ein, dass wir hier ein bisschen Platz haben. Und aus dem Rest machen wir gleich das Feuerholz, damit wir uns dann danach eine richtig schöne Käsespätzlepfanne machen können. Ich schneide jetzt mal großzügig ab erstmal und gucke, dass wir immer so ein verwinkeltes Teil haben und dann bauen wir das da irgendwie draus. Weil der Punkt ist das darf nicht rund sein, weil wenn das rund ist, dann rutscht mir diese Pfanne natürlich weg. Das muss flach sein und das muss hier irgendwie so richtig schön reinpassen. Es braucht hier eine gewisse Breite. Ja, so stelle ich mir das vor. Verschiedene Ansätze, die wir jetzt ausprobieren werden. Einer schöner als der andere. Jetzt mache ich hier ein bisschen sauber und dann treffen wir uns wieder und dann basteln wir vielleicht nicht hier am Tisch weiter, sondern irgendwie draußen auf der Wiese. Bescheid, dann hält er nämlich viel länger. Ja, ich glaube,
dass ich da gar nicht mehr weiter probieren muss, weil die zwei eigentlich schon ziemlich perfekt funktionieren. Und mehr als zwei brauche ich nicht. Also der ist wahrscheinlich auch funktional, aber zu fett. Der ist viel zu dick hier. Ja, und die zwei, die sind noch soweit ganz cool. Ja, ich denke mal, das funktioniert auf jeden Fall. Ja, arbeiten wir mit den beiden weiter. Und für euch nochmal, für alle, die das noch nie in der Hand hatten. Das ist kein Spielzeug. Gell? Ich mache das jetzt hier so easy, habe meinen Fuß hier liegen und so weiter. Aber für alle, die das noch nie hergenommen haben, seid damit vorsichtig, weil das richtig Power hat. Dann geht es jetzt mit der Raspel weiter. Jetzt machen wir die so richtig schön. So, und jetzt ganz zum Schluss nehmen wir dann noch ein 140er, oder? Schauen wir mal, was das für Papier ist. 120er. Und machen es noch schön glatt. Also nicht zu glatt, weil das natürlich ein bisschen rau besser ist, weil das dann den Topf besser festhält oder die Pfanne. Aber so, dass man sich halt keine Spreißel mehr einzieht, dass die Übergänge schön sind. Damit wir es nachher vielleicht noch mit Öl einlassen können. Schauen wir mal, ob der zweite auch funktioniert. Das ist doch wirklich schön, ha? Voll begeistert. Auf jeden Fall mal lagerfeuertauglich. Jetzt als Finale, nachdem wir das jetzt alles noch ein bisschen abgeschliffen haben und ein bisschen geschmeidiger gemacht haben, nehmen wir jetzt noch ein Leinsamenöl und lassen das mit Leinsamenöl ein. Und das könnt ihr auch ruhig an die Finger kriegen, weil das nämlich für die Haut auch gar nicht so schlecht ist. So, und dann sieht man, dass so richtig schön die Maserung jetzt hier rauskommt. Und der nächste Vorteil, den wir noch haben mit Leinsamenöl, ist, dass wir es wetterbeständig machen. So, haben wir wieder das Tagessoll erfüllt, alles geschafft. Schauen wir mal, ob man mit dem auch ein Bier aufmachen kann. Zum Wohl, Spätzchen. War das anstrengend. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Dann hinterlasst mir noch einen Daumen nach oben. Oder einen Kommentar, wäre mir noch lieber. Ja, schaut's bei der Eva, bei meiner Schwester, bei Tagesrezepte rein.
bei Instagram. Ich verlinke es unten, weil von der habe ich nämlich diese schönen Pfännchen bekommen. Ja, jetzt lasse ich es mal schmecken und wünsche euch ein wunderschönes Wochenende. Kauft keinen Klump, dann müsst ihr weniger wegschmeißen. Pfiat euch und einen guten.